Ja. Wie du bist noch daheim, komm vorbei, ist gleich viel zu nice. Schaffst du es in 10 Minuten hier zu sein? Ist mein Ernst, doch verlassen die dich nicht mit rein. Yeah. Komm, ich ruf deinen Arbeitgeber an, du bist morgen krank. Denn was ich heute mit dir vorhab, ist nicht mehr im Boulevard. Sag nicht, du Schockband, man lässt kein Deutsch. Wenn du das überdenkst, noch einen Moment, ich hab ein Ziel für dich. Du bist nur so sorry, und all das ist schön, sag mir, was ist. Und damit bin ich nicht allein. Und damit bin ich nicht allein. Und damit bin ich nicht allein. Ich bin nur irgendwer, der sich nicht irgendetwas von irgendjemand anderem unterscheidet. Ich bin nur irgendwer, der irgendeine Hände hat. Ich bin nur irgendwer, der sich nicht irgendetwas von irgendjemand anderem unterscheidet. Ich bin nur irgendwer, der irgendeine Hände hat. Wenn die Sonne scheint, bin ich zu nichts bereit. Bin nur abwarten, Gefühl der Ewigkeit. Doch dann lass ich mich auf und geh an die Tische los. Genieße hier diesen Tag. Das Leben und der Alltag geht weiter, immer weiter. Ich möchte gerne träumen, mit offenen Augen möchte sehen und verstehen und Gefühle erlauben. Ich will der Welt um mich herum, ohne Angst vertrauen. Möchte an mir vorbei. Und damit bin ich nicht allein. Und damit bin ich nicht allein.
Eiche, Blitzeiche sind Eidechsen. Es war nicht immer alles nur Scheiße. Manche Dinge waren wirklich schön. Ich weiß noch, wie wir uns zum ersten Mal trafen. Dann fingen wir uns ein